Hey, du da! Das hier ist Privatbesitz! Was zum Teufel machst du hier, Jungchen? Ich bin nicht dein Jungchen. Nun werd mal nicht frech! Du hältst dich ohne Erlaubnis auf meinem Grund und Boden auf. Ich kann dich nennen, wie ich will, Jungchen. Ich hab aber gar kein Schild gesehen, Fettsack. Du bist ja auch nicht zur Vordertür reingekommen, oder? Also jetzt pass mal auf, ich brauche keine Einladung, Dicker. Ich wurde von einer höheren Macht hierher geschickt. Die einzige Macht hier bin ich, Jungchen. Das wirst du schon noch merken. Du wirst noch rausfinden, was ein Survival Trip ist. Ganz wie früher in Vietnam. Für dich und alle ist der Tag des jüngsten Gerichts gekommen. Ihr seid am Ende, mein Freund, denn unser sind viele. Verflucht noch mal, ich brauche diese Scheiße nicht. Die Kacke ist im Dampfen. Warte mal. Und dann nimm ich jetzt die hier. Wenn mer schon haben. Ja, ich hab nicht gehabt. Ja, mal drei wollten. Immer auf den Ronzen. Scheiße, keine Munition. Das haben wir gibt das. Ja gut. War nicht schlimm, gell? Betrachte dich als ehrlos krepiert, Jungchen. Die dunklen Seelen gehören mir. So, die Seele und das Prisma haben wir. Das heißt, ich muss noch zurück, gell? Scheiße. Super. Alter, die Munition nehm ich mit. Hey, was bringt's denn jetzt? The Doors? Dabei gibt bestimmt einen Strike. Wobei, scheiß drauf. Da seh ich nix mehr, gell? Ja, jetzt ist die Frage, wie komm ich zurück? Soll ich fliegen oder was? Alter, mit dem Helikopter geht nix. Aber vielleicht kann ich da wegrennen, wenn ich Glück hab. Pass auf, Mikey. Da drum, hä? Jawohl. Fassadenkletterer. Scheiße. Den mach ich wohl e Stickel. Also, wart einmal. Da bin ich davor rausgekommen. Geh wieder da mit. So, dann müssen wir dann gleich wieder in die Höhle gehen. Mit den Kristallen. Scheiße, war das so weit? Ach so, da sind wir schon. Praktisch. Und da haben wir gesagt, rechts laufen. Aber der Akkumulator, den hab ich nicht, gell? Scheiße, wo krieg ich den? Den da hinten. Den tun wir nicht, da komm ich nicht rauf. Vielleicht bin ich ja grad zu blöd dafür. Jetzt springt er nicht. Scheiße. Bissel knapp ermessen, ha? Wenn du mich fragst. So, jetzt haben wir gesagt. Was haben wir gesagt? Da hinten. Das Seelentor, das war da unten irgendwo. Sagt der Thomas. So, da können wir dann wieder um zum Maschinenblock und können den nächsten Bolzen abstellen. Super. 89, ja gut. Die Rittling ewige, die find ich locker. Pass auf. Er hoppelt da hinten rum. Da unten gibt's Lava. Moment, lern schon mal. Wobei, da gibt's ja gar nix. Hey, Johnny Boy. Weg mit dir. Aber Energie brauch ich. So ziemlich alles verbraten. So, da hätten wir wieder einen Schalter. Und der aktiviert mir eine Brücke. Aha, da hinten. Hey Mann, wo steht noch? Ja, der Depp kommt schon. Wird er gleich mal drüber braten. Ja Mann, lass einmal. Und Schalter Nummer 2. Un ich vermut mal, jetzt werden gleich wieder e paar echt von meinen auftauchen. Aber wir sind gerüstet. Wieso, wie soll ich da umkommen? Hallo, Freunde. Hey, da is er. Jetzt kann ich wieder e bissel leichten gehen. Okay, haben wir jetzt unten. Hätten wir spielen. Komm, gib deine Seele. Die wart schon auf mich. So, der hat eine Echtform. Okay, Mann, geh raus da. Gib Saures. Auf die Geburt. Ich hab's, ja. Die dunklen Seelen gehören mir. Da haben wir einen guten Prozess gemacht. So, er hat auch noch eine. Der Doktor. Ja, die Seele. Braucht eh nix. Die dunklen Seelen gehören mir. Pass auf, jetzt haben wir beim Maschinenblock 7 von 15 Seelen. Alter, wir sagen langsam, aber sicher geht's aufs Ende zu. Oh. So dunkel. Blendo. Hopp, Lehrer. Alter, da is keiner daheim. Der hampelt da hinten rum. Der Doktor Hampelmann. Oh, was is denn da? Ja, Chirurg, ich komm schon. Scheiße. Pass auf, die Schwingnummer. Alter, meine Seele hab ich net übersehen, oder? Net, dass ich nochmal zurück muss. Ich hab's. So, jetzt sind wir wahrscheinlich beim Bolzen. Bin langsam. Alter, da ist er. Und da sind wir jetzt. Nummer 3. Pass auf, Nummer 3. Bedienpult, Raum 3. 431. Was haben wir da? Drei. Der mittlere passt. Und da brauch ich eins. Okay, Ladies, Schicht im Schacht. So, jetzt haben wir noch zwei Bolzen, oder? Tät ich sagen. Haben wir zwei Killer, zwei Bolzen. Wundspritze haben wir noch einen. Der Akkumulator, zweimal. So, jetzt fliegen wir zurück zur Kathedrale des Schmerzes.